is impressive that you managed to survive this long. Grüß dich zurück bei Generation Zero. Entschuldigung für den Hard Cut das letzte Mal. Hihi. Wir werden, bevor wir uns jetzt da in den Kampf wagen, mal die Fertigkeitenpunkte vergeben. Das heißt, wir werden auf Wissbegierde gehen. Level 1 plus 50% verdiente EP und plus 100 verdient. Level 2 100% verdiente EP. Kaufen bitte. Dann haben wir da Komponentenschaden. Plus 10% Schaden, das ist auch nicht uninteressant. Dies werden wir als nächstes, die zwei Sachen werden wir als nächstes, das werden wir als nächstes die nächsten 2 Punkte machen. Und dann werden wir da weitermachen, in dieser Kategorie. Und ich glaube, auf das werden wir uns spezialisieren. Weil es dient, ich will es einmal anders formulieren. Ich glaube, es ist für meine Spielweise sinnvoller. Okay. Wir müssen eigentlich, warte mal kurz, falsch. Nein! Lepto, M. Wir müssen mal daher. Das ist da unten. Und dann schauen wir uns mal unsere tierisch fette Beute an. Und dann müssen wir uns eine Taktik überlegen. Das ist da unten. Ja, aber aus der Position sehe ich es nicht. Jetzt wird's interessant. Wir haben ja nur 2 Möglichkeiten. Entweder wir greifen jetzt an oder wir entfernen uns. Das heißt, sie sind da unterwegs, genau da, wo unser Nebenmissionsziel ist. Und warten noch ein bisschen und gehen aber in die Richtung. Was wir natürlich auch machen können. Allerdings, wir werden das jetzt anders machen. Ich werde euch da ja mal präsentieren, was uns da erwartet. Ich will mich jetzt nicht zu schnell bewegen. Weil das Problem ist, die Harvester zum Beispiel, nein, nicht die Harvester, die anderen, wie heißen's, die Tank, die spielen die relativ schnell auf. Was mir jetzt in meinem ersten großen Spieldurchlauf eigentlich aufgefallen ist. Na gut, ich habe bei der Militärklasse habe ich noch sehr wenig Erfahrung. Das beste Wetter. Na. Warte mal, wo sind denn jetzt die Burm? Das Problem ist, ich traue mich in dem Kessel da herinnen. Da, in den Kessel herinnen traue ich mich nämlich nicht angreifen. Warte mal ganz kurz. Profil, Schuhe. Feuerwiderstand, Geräuschreduktion. Hose.
Der Punkrock kann gar nichts. Die Jeanshosen kann gleich noch weniger. Die Skihosen schaut auch noch gut aus, aber mehr kann sie auch nicht. Aber das können wir nehmen. Feuerwiderstand 1%. Okay. Na ja, gut. Wenn wir dann aus dem Gebiet heraus sind, aus dem Gebiet da, wenn es dann in Richtung hier aufgeht, kehren die 4 Jungs von einer Bauweise her zum serienmäßigen Standard. Mhm. Okay, weit können sie mal weg sein. Jetzt einmal auf. Jetzt mal verfolgen. Obwohl ich momentan der festen Meinung bin, dass es jetzt nichts bringt, wenn wir es jetzt angreifen. Und wenn du das Spiel noch nicht kennst, dann wirst du auch gleich sehen, warum. Ich meine, die Größe im Thumbnail vom Tank ist ja. Aber wenn du das dann so siehst, hat das schon eine andere Dimension. Fast als wie wenn die offen wüssten, wo ich hin muss. Ähm. Hoppla. Er. Arm kriegen wir mit 2, 3 Schuss weg. Das ist kein Problem. Das einzige, um was ich mir Sorgen mache, sind die 3 großen. Weil es ist nämlich das Problem mit der Bewaffnung, die wir jetzt da dabei haben, würde sich der Kampf gegen die 3 ziehen wie Scheiße. Und mal schauen. Bin mir noch nicht sicher. Vielleicht machen wir so einen taktischen Rückzug. Wir kriechen da mal hinten auf. Vielleicht kriegen wir bessere Sicht.
Weißt, ich kenne mich bei Nexus Mods nicht aus. Ich hätte da einen Mod gesehen, der würde mich für das Spiel interessieren. Nämlich die Third-Person-Mod. Nur... Ich weiß nicht, ob das so viel Sinn ergibt. Weil Immersion hast du super weiten mehr. Lass die Sorgen Sorgen sein, schalt nicht wieder ein. Zum nächsten Fraggle Spaß. Bam, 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 bam. Ich hab ganz vergessen, dass das dieser blöde Bergkessel da einer ist. Hä? Was? Oh, ich hab nix da. Also dort, da ist ein Bunker. Ja, das nutzt mir aber nix. Ich hab da ein etwaig größeres Problem an der Backe picken. Und etwaig größer ist nicht einmal untertrieben. Wo sind denn die Burschen? Der Unterdrücker von Udik, der Gebieter der Inseln. Das ist die leiseste Verfolgungsjagd, die ich je gemacht habe. Die Log. Over and out. Nicht allein. Ja, das machen wir dann, wenn wir soweit sind. Das werden wir machen. Ich nehme jetzt, ich tue jetzt mal das rein. Da ist eh alles weg, passt. Ich weiß, das ist die langweiligste Episode, die du je gesehen hast. Meine Spielweise erinnert eher an so einen uralten, an so uralte, zähe 2-Stunden-Filme, wo die ersten 1,5 Stunden nichts passiert. Da ist der erste. Oh oh. Oh na, wir haben einen... Was, jetzt haben wir 5.
Das kann nicht euer Scheiß Ernst sein, oder? Eins, zwei, drei. Ich glaube, man müsst. Ich glaube, das sind jetzt dazu fünf. Na. Also irgendwas passt da nicht mit den Spawnern vor die Rivalen. Das kapier ich nicht ganz. Einmal so, einmal so. Was es, ich spürt's bald einmal. Wo sind denn? Jetzt drei aber gleich durch. Das hat ja vorhin noch ganz anders ausgeschaut. Warte mal. Rivalenprofil. Der Unterdrücker von Öbabab. Das ist er. Hä? Was sagt mal, spiel da an, bitte? Aha. Ich war jetzt der festen Überzeugung, da ist ein Tank und ein Dings dabei. Das sind. Das sind drei Hunter. Warum sagt man, ich spiele so einen Schatz an? Oder ist das ein Bug, was natürlich auch sein kann. Weil offen und ehrlich gesagt, wenn das jetzt nur die drei Hunter sind, lege ich mich mit denen an. Das ist soweit kein Problem. Und mit dem Dings soll man es eigentlich kriegen. Mit dem Querdel, was wir dabei haben. Egal. Jetzt hören wir auf, da zum dumm Tisch karieren und
Und um dumm maulen, jetzt tun wir mal was. Weil vor lauter 20 Minuten nichts tun, habe ich jetzt da 20 Minuten nichts da. Also das werden uns in die Richtung begeben. Ich glaube nämlich, dass dort auch irgendwas ist, bunkermäßig. So, mein Schatz, jetzt hau die Ovi und Brief. Au. Shit. Na komm! Hau da oben den Scheiß. Super. Die ganze Aufregung wegen 3 Hunter. Toll. Okay, gut zu wissen, das ist ein Bug. So. Nehmen wir mit, brauchen wir nicht. Nehmen wir mit. Schalldämpfer für Sturmgewehre, den nehmen wir noch mit. Wenn wir nur zu den Hunter zurück und da schnell was ausradieren. Das Spiel ist ja wirklich, naja, glänzend programmiert. Also. Nehmen wir auch mit. Brauchen wir nicht. Wir werden es ein bisschen ablenken, wenn es mal passt. Und ich bin die ganze Zeit schon der festen Überzeugung, das ist also ein depperter Scheißer da. Naja, so viel zu dem Thema. Gut, wissen wir das auch. Brauchen wir das? Und ich spüre jetzt wieder, ich spüre aber jetzt auch normal, gell? Also nicht, dass du jetzt glaubst, die schwindel da. Aber das ist halt immer das Problem bei Spielen mit einem Level Up. Schaut geil aus.
Ganz schlau wären wir, wenn wir uns jetzt noch schnell den letzten Rivalen da oben holen. Ja. Okay. Aha. Panzerbrechende, genau. Kappe rückwärts braucht man das? Nö. Wurscht. Aber was ich mir erinnern kann, ist da eh nichts drinnen, was irgendwie von Bedeutung wäre. Weißt du was? Sei es drum, wir holen uns den letzten Rivalen dort so in deiner Eck auch noch. Ich glaube aber, dass es ein Anzeigebug ist. Beide sind jetzt weg von uns. Das ist schon. Na, weißt du was? Dann laufen wir da schnell runter. Wurscht, wir müssen nicht kämpfen, es ist ja scheißegal. Ich liebe Ego-Shooter, ich liebe sie einfach. Ja, ja, halt die Pappen. Braucht man nicht. Immer mit. Das? Keine Ahnung. Ja, die können wir nämlich später relativ gut zerlegen. Und da ist ja auch ein Gebäude, was wir durchsuchen müssen. Passt das genau. Wie du vielleicht siehst, ich gebe jetzt gerade wieder ein bisschen Gas, damit wir die letzte halbe Stunde wieder aufholen. Danke. Dann bin ich einem Anzeigebug zum Opfer gefallen. Na, das freut mich. Kannst du irgendwas, na? Passt. Brauchen wir für die Verteidigung später. Oh, das ist eine Waffe.
da sind wir fertig eigentlich. Ja. Passt. Die Notfallsignalfackel nehmen wir mit. Wie weit ist denn der Rivale jetzt weg von uns? Weißt du was? Wir machen ihn. Ich will jetzt wirklich einen Rivalen noch zerlegen. Man gut, die waren jetzt da eh relativ gütig. Die haben sie eh zerlegen lassen. Aber dieser Rivale, der ist nämlich genau, wie Sie sagen, beim derzeitigen Kurs geraten wir auf Konfrontationslinie. Wir müssen gleich wieder mal zerlegen. Jetzt sind wir dann bald wieder mal überladen. Scheißen. Sprinten ist deaktiviert, das braucht man aber jetzt da. Aha. Was? Wir werden das anders machen. Wir müssen was weg haben. Es tut mir leid. Inventar. Das ist die große Frage, was? P5? Ja, aber schau mal. 9 mm hohe Feuerrate bei geringem Schaden. Was? Da haben wir zwei. Brauchen wir nicht, da eh nur eins. Okay, passt. Haben wir jetzt mal ein bisschen was weggekaut. Weiter auf Konfrontationskurs mit unserem Rivalen. Der müsste da bald einmal auftauchen. Und wenn das jetzt wieder nur ein Hunter ist, dann krieg ich aber einen Blutrausch. Dir sag es. Map. Der Unterdrücker von Dübix Ute. Und den Dübix Ute waren wir auch noch nicht. Ne. Steht trocken da herin. Feuerwiderstand. Braucht man das? Ich glaube, wir werden die Dings trotzdem mitmachen müssen. Zuerst einmal die Burg. Beziehungsweise den einen Ort, wo wir da... ich weiß es noch nicht, wie wir weiterverfahren. Das ist alles momentan ein bisschen sehr eigenartig. Mappe. Er hat jetzt einen scharfen Bogen nach links gemacht. Nö.
Tu das nicht, Spiel. Dann bin ich. Und der auf. Ah, ich glaube, das ist. Ich glaube, da ist ein. Ich glaube, da ist ein Unterschlupf. Den holen wir uns. Das mag jetzt ein bisschen deppert anhören. Aber das Szenario, was du da hast, das tat sich Bombe für einen guten Film eignen. 7. Ja. Braucht man das? Nimmer. Nimmer. Braucht man. Braucht man. Braucht man. Weiter. Lass das ein Unterschlupf sein. Das. Ja! Ehrlich! Warte mal, jetzt möchte ich was wissen. Also ausschauen tut unser Mädel ja wirklich wie angeschissen. Ah, herrlich. Jetzt können wir einiges loswerden. Jetzt werden wir, oh, jetzt werden wir ein paar Waffen zerlegen. Schau her. Wir werden das jetzt ganz eiskalt. Eiskalt und du bist Zeuge dieses Debakels. Hier, 3. Was? Infrarot. Wie viel Gewicht darf sie denn tragen, die Maus? Naja. Irgendwie habe ich so das dumpfe Gefühl in der Magengrube. Ja. Ja, okay, wir haben ziemlich viel Waffen und Munition auch mit, ja. Das ist jetzt einmal wurscht. Mir ist wichtig, dass wir so einen Unterschlupf freigeschalten haben. Oh, ja. Weißt du was? Ich tu die lagern. Weil sag einmal, die wir nicht in einer Waffen drinnen haben, die können wir weg tun. Aber ich weiß nicht, was für Waffen das sind. Boah, das hat 10 Kilo ausgemacht. Halt die Falten.
Ähm. Aber die machen beide einen Schaß an Schaden. Was? Da man dreht aber da einer, ist ja scheißegal. Ah, wir können wieder ein bisschen mehr tragen, das ist fein. Rauchgranaten brauchen wir eigentlich auch nicht. Okay, passt. Ah, ist das herrlich. So, liebe Leute, groß und klein. Nun zeige ich euch unser Gegnerlein. Ja, schade, dass wir so einen Sammelgegenstand haben. Ich freue mir einen Ast. Ich kann nix. Möller. Also was, die lassen wir da. Okay, und jetzt da suchen wir uns unseren Gegner. Und nach diesem Kampf werden wir die heutige Aufnahme wieder beenden. Vielleicht mache ich eh noch weiter, bis sie so. Ja. Die Härme waren es. 218 Meter in die Richtung. Es ist halt nur, erst je mehr Unterschlüpfe das wir haben, desto besser stehen wir da. Das ist ja wieder nur ein Hunter. Man will mich das Spiel jetzt verarschen. Ich glaube, das ist ein Bug. Ja, das ist ein Bug. Zu wissen. Ich schau nur gerade ein bisschen.
bis da oben. Ist das Coxbo? Hat was benannt? Nehmen wir mit. Was, Missionen haben wir da auch? Na, schauen wir mal. Wieder Masken aufsetzen. Vorrat beim Steinhaufen in der Nähe. Die können wir nicht brauchen. Aber das können wir alles brauchen. Natürlich müssen wir jetzt noch lesen, was da jetzt genau gegangen ist. Automatgewehr 4. Also, brauchen wir nicht, haben wir gesagt. Log. Entdecke. Machen wir. Ein Mann namens Johann hat seiner Frau Steffi einen Zettel hinterlassen, auf dem steht, dass er bei einem Steinhaufen auf einem Hügel in der Nähe einen Notfallvorrat für sie deponiert hat. Vielleicht lohnt es sich danach zu suchen. Mach mal. Die Figur schaut aus. M. Der einzige Hügel, den ich sehe. Nebenmission. Das müsste dort sein. Aha. Na gut, machen wir Nebenmission, also wurscht. Wir haben ja Zeit. Du weißt ja, wie es heißt. Kommt Zeit, kommt Rat. Lentorp. Wieso nimmst du eigentlich die Kleinen in die Hand? Du siehst da in die Hand. Nein, nein, hab ich gesagt, du. Luder, du. Geiles. Nur so kleine Hund. Okay.
Zum Glück. Oh. Da ging die Party ohne uns ab. Ja, das ist ja ganz geil. Was? Mädchen, renn ein bisschen. Ich weiß, du bist schwer beladen und ich treib dich da durch die Lande. Das ist doch allerhande. Bei Zurückporten kämen wir uns zur Kirchen. Mit einem Teleport. Hä? Ach so. Aussichtspunkt Örsnappen. Also, auf gut Deutsch gesagt, Örsnappen ist nichts anderes wie der Ohrlappen. Mhm. Natürlich nicht, ich habe es immer nur geraten. War geil. Die Waffen ist ein Hammer. Das brauchen wir aber nicht. Neun Millimeter. Ja, nehmen wir mit. Ich verliere bei dem Spiel komplett die Zeit. Nehmen wir mit. Z. Steffi, wenn du das hier findest und ich nicht an deiner Seite bin und unbeholfen grinse, dann hoffe ich, es ist nur, weil ich zu faul war, den ganzen Weg wieder mit dir raufzuwandern. Falls nicht, dann, naja, pass auf dich auf. Ich dich auch, dein guter alter Jo. Ja, ja, sehr, ja, sehr, sehr. Also wirklich sehr, sehr. Gut. Käseberg. Ein Berg voller Käse. Wir porten uns einmal daher.
Ah, Entschuldigung. Haben wir wieder ein bisschen was bearbeiten. BZW. Weil das, was wir da jetzt da alles zusammenkriegen, das können wir später nämlich dann für die DLCs nehmen, weißt? Passt. Hm. Bist du deppert? Nasen juckt wie weißt du was. Siehst? Werden wir später alles brauchen. Passt. Ah, geile Fütterkaffeemaschine. Gott. Wie weit ist denn unsere Wale weg? Passt was? Scheiß drauf. Oh, ist. Wir laufen jetzt einmal da auf diese Anhöhe und werden uns einmal einen Überblick verschaffen über die Situation. Mhm. Daraufhin werden wir in melancholische Anfälle verfallen und uns darüber sakrisch nochmals die Frage stellen, warum haben wir uns den Schaß überhaupt angetan? Mhm. Ach du Scheiße. Ich glaube, da steht uns jetzt ein bisschen ein Feuergefecht ins Hause. Ins Hause. Mhm. Bewegt sie was? Da ist unser Rivale. Ungefähr da bewegt sie was. Wo ist er? X. Er hat aber schon einen Schaden angekriegt. Was? Er hat eh schon einen Schaden angekriegt. 1%. Toll.
Da wird wahrscheinlich auf ein Rotz draufgestiegen sein, sich geschreckt haben und umgefallen sein. Toll! Nesby, das hat aber keinen irgendwie relevanten Story. Also, der Drecksau. Weißt du was? Für das, dass uns das Spiel heute schon so mit Bugs geärgert hat. Was tut er jetzt? Der Affe. Der Affe fällt nicht weit vom Stamm. Shit. I will bleeding. So. Nehmen wir mit. Der kann gar nichts. Den nehmen wir mit. Und nun, meine verehrten Zuseher, ich habe da vorhin etwas erblickt. Das ist wieder nur ein Hand. Wir sind in der Gegend los, da sind nur Hunter. Warte mal, ich habe eine Idee. Also was machen wir? Jetzt werden wir noch ein bisschen ärgern. Wenn er sich überhaupt ärgern lässt. Der registriert das ja gar nicht, der Arsch. Okay. Mei, den Unterdrücker haben wir auch noch nicht ausgekramt. Ich hoffe, dass er nicht weggespawnt. Den haben wir eh schon ausgekramt. Ja gut. Hm. Ja, haben wir schon. Passt. Okay. Okidok. Und somit waren es einmal scheiß Spiel. Okay. Was ist da? Ich glaube, das ist nämlich auch Bunker. Ja, das ist auch Bunker.
schau ich mal. Ist das da hinten? Schade. Den will ich eigentlich gar nicht mitnehmen. Ah, brauchen wir das? Oh, ehrlich. Ja, also an sowas kann ich mich auch noch erinnern. So. Wir werden jetzt einmal da eine kleine Pause einlegen. Warum verschwinde ich jetzt auch in der Kirche? Und beim nächsten Mal werden wir uns überlegen, was wir weitermachen. Ich bin halt der festen Überzeugung, es wäre sinnvoller, wenn wir uns in Richtung B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, C. Na, gemeinsam stark. Entweder machen wir da weiter oder da weiter. Weiß ich noch nicht. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.